Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Ja, ich habe keine Ahnung mehr, was wir da machen. Aber es scheint sehr gefährlich zu sein. Ich würde sagen, wir gehen nochmal da durch. Frag mich, wie lange das es dauert, bis das Spiel da mal abstürzt. Hoffe nicht. Ich hab's doch gewusst, dass da irgendwas kommt. Was bist du? Mal abgesehen von. Wow. Muss mich erst wieder an die Steuerung gewöhnen. Holy shit. Ja, das war. Oh. Zum Glück könnt ihr sich relativ schlecht verteidigen. Und ich bin schon relativ stark. Und tot. Mir fällt gerade auf, und es ist voll unprofessionell, dass die Lautstärke doch relativ laut ist. Tun wir das mal ein bisschen zurück. Geräusch auch. Wow. Dann nehme ich halt Maus. So, gut schon viel. Wie haben sie denn das auf Konsole gemacht, wenn es am PC auch so scheiße ist, zum das Zeug einstellen? So, Einstellungen übernehmen. Dankeschön. So, wieder zurück. Gut. So, ich hoffe mal, ups. Ich hoffe mal, es ist ein bisschen besser jetzt von der Lautstärke. Dann muss ich es nämlich nicht im Nachhinein noch die Lautstärke verändern. Haben wir da irgendwas Interessantes? Irgendwie nicht so, hä? Ja, so tief. Oh Gott! Wow! Okay! Wow, was ist das gewesen? Er macht Sachen, die ich nicht will, dass er macht. Sehr merkwürdig. Ja, komm schon, riesen Baby. Ich sollte mich auf den konzentrieren. Autsch. Ich kann doch ausweichen. Gut. Autsch. Autsch. Komm schon, mach irgendwas Komisches. Ja genau, du deine eigenen Leute weg. Alter, die sind hure nervig. Gut, da ist immerhin weg. Oh, da fällt mir, ich sollte vielleicht mal noch einstellen, dass ich. Ja, zweimal. Let's see. Oh, vielleicht nicht während dem Kampf. Ah. Was? Ich hatte gedacht, das sei ein Viech. Also ich meine, das sei eine Waffe, aber das ist ein Viech. Aber ich finde es noch cool, dass man bei diesen Finish Moves, wenn quasi halt, dass es nicht nur dem einen Typ Schaden macht, sondern dass es komplett allen, wo im Radius sind von der Waffe, Schaden macht. Okay, jetzt ist nichts anderes mehr rum. So. Während der sich kaputt machen lässt und ich den Timer stelle. Bup. Ja, jetzt sicher mal so 2 Minuten ab oder so. Das geht schon. Wasser. Ich hasse Unterwasserkämpfe. Ich weiß nicht, ob es euch auch so geht, aber ich finde die immer nicht so geil. Dann machen wir mal. Dann müssen wir mal ein bisschen Leben holen. Dann müssen wir zuerst mal noch dahinter erkunden. Da hat sicher noch irgendwas. Oder vielleicht auch nicht. Und da jetzt eine unsichtbare Wand. Okay. Gehen wir runter. Buck. How tue ich schon wieder. Also. Oh Gott. Nein, das ist jetzt hure uncool irgendwie. Okay, du bist tot. Jetzt kommen sicher noch mehr von euch. Kommen wir da rein? Irgendwie nicht so, hä? Ich habe das Gefühl, irgendwas ist hinter mir. Ja, ist es. Aber ich tauche jetzt einfach mal auf, weil die Leute brauche ich nicht. Okay, wir brauchen den Schlüssel. Einmal Schlüssel, bitte. Und noch mehr Wasser. Mit noch mehr komischem Aal, whatever. Ich weiß nicht mal, was das für Viecher sind. Es sieht aus wie irgendwelche Muränen mit Flügelfisch gepaart oder so irgendwas. Ja, eine sehr interessante Wahl von. Kann man da eben? Kann man da irgendwie gesund irgendwas? So? Hallo? Knock knock. Who's there? Ja. Ich muss ehrlich sagen, ich bin nicht gut, einfach so in mir neue Klopf-Klopf-Witze ausdenken. Ist aber mit den Füßen gegen oben geschwungen. Okay, da haben wir mal was Cooles. Da haben wir mal Kisten rum, würde ich sagen. Yes! Hure viel Zorn für uns. Nice! Und ich würde sagen, das Ding müssen wir auch betätigen. Was macht dich das? Ich nehme jetzt mal an, das ist positiv. Ich meine, es könnte auch irgendwas befreit haben, wo nicht hätte können rein oder raus oder so. Aber ich nehme jetzt einfach mal an, es ist positiv. Ich sage jetzt, es ist positiv. Wow. Hier sind da schon ein bisschen. Okay, sie sind tot. Also von dem Viecher werde ich auch kein Filet haben. Komme ich da rauf? Nicht so. Dann gehen wir mal da weiter. Stirb. Du auch. Noch mehr. Oh, er kann aber interessant tauchen. Mal schauen, was wir da noch haben. Oder kann man mal da. Nice. Schnitter! Diese Erweiterung erhöht die Anzahl der Seelen, die von erschlagenen Feinden eingesammelt werden. Nice. Dann tun wir das doch mal ausrüsten. Wo du nicht schon wieder irgendwas ausrüsten? Da, glaube ich, oder? Oder da? Da. Was haben wir denn? Info. Erhöht die Waffenerfahrung, im Kampf gewonnen wird. Passivbonus. Erhöht Kriegsrüstungsstufe. Okay. Erhöht die Anzahl der Seelen, die von Gegnern bei Zuweisung zur Sense. Was? Zusätzliche Seelen bei Zuweisung zur Sense? Ja, dann würde ich sagen, tun wir das doch mal der Sense zuweisen. So, was haben wir denn das da? Verwüster. Ah, okay. Okay. Und was macht schon wieder das da? Ja, ich würde sagen, tun wir das mal. Dann levelt sich unser Viech ein bisschen schneller. Und sobald wir unser Schwert komplett aufgelevelt haben, können wir die Sense aufleveln. So, wir haben einen Haufen Artefakte. Ich kann mal irgendwann, oder sind die, ich weiß nicht, ob wir die schon verkauft haben oder nicht, aber falls nicht, kann man die noch verkaufen. Tauch mal ab. Noch mehr Fischis? Oder was schwebt da so? Eine Koralle schwebt in der Luft. Okay. Die gehen wir mal da rauf. Da kommen wir, glaub ich, her. Da jetzt noch mehr Fischfilet. Beziehungsweise, nachdem ich fertig bin mit ihnen, ist es Fisch. Oh, Fischfilet. So. Was noch mehr? Ich höre was, aber ich sehe nichts. Das ist immer sehr schlecht. Okay. Da haben wir nochmal eine große Kiste. Und Schlüssel. Ja, hätte man es jetzt, oder? Schade, dass er nicht so einen Tauchsprung kann machen wie in manchen anderen Spiel. Also, wie manche Charaktere in manchen anderen Spielen können machen. Weil das, ja. Das ist meistens sehr smooth, wenn man so schön sagt. Also, ich bin mir nicht sicher, ob die Schlösser jetzt Lebewesen sind oder nicht. Falls ja. Wer meldet sich freiwillig für so einen Job? Oh. Ich meine, ich kann auch nicht irgendwie ins Jobcenter und sage so, ja, ich bin so ein komisches Viech und ich habe da so ein Auge und wenn mir jemand nachkommt, dann schließe ich mein Auge und ich will gerne ein Schloss. Und der Schlüssel sollte am besten ein spitzer Gegenstand sein, ein langer, spitzer, breiter Gegenstand, wo ich in mich reinrammt und dann öffne ich mich, weil ich nämlich tot bin. Das tönt doch mal nach einer geilen Jobbeschreibung. Was ist das? Neue Waffe. Oh, das ist sicher so wie so ein Anker. Nice. Also so wie so ein Grappling Hook. Bitte? Oder auch nicht. Hey, dafür kann ich jetzt Eis kaputt machen, ist doch auch etwas. Tremor Handschuh. Ein kampfgeschundener Handschuh, der alles erbeben lässt, wenn er aufgeladen wird. Zum Aufladen des Handschuhs Y gedrückt halten. Okay. Bumm. Ah, habe ich dich geweckt, Bübli? Mal schauen, was hat der für Patterns, weil den haben wir noch nie gesehen. Ich weiß nicht, ob ich ihn mit dem Handschuh bekämpfen. Oh. Neuer Finisher! Oder so ähnlich. Oh, geil! Ich kann ihn steuern! Hure geil! Es ist ja übelst geil! Ups, ich sollte ausweichen. Oh schon, das machen wir jetzt gerade nochmal. Wenn wir da ein paar Leute anvisieren, killen sie. Holy shit, Junge! Gibt's noch mehr? Bist du schon tot? Ah, jetzt bist du tot. Und du kommst auch noch. Aua. Du kommst auch noch dran. Das ist echt nicht so geil gewesen. Und tot. Bonk. Schön. Schön, schön, schön. Oh, nochmal so eine. Ich finde die Viecher cool. Also die da hier nicht so. Autsch. Autsch. Aber ich find's cool, dass, das haben glaube ich auch schon ein paar Mal gesagt, dass halt Umgebung, also Angriff, das Friendly Fire eingestellt ist eigentlich. Weil ich habe ja keine Friendlies, aber die anderen schon. Das heißt, wenn die anderen, ja, kommen wir mal ran. Tot, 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 tot. Und Horn ab! Haha, habe ich dich enthörnt, Stieri. Autsch, da bin ich wohl nicht schnell genug ausgewichen. Haben wir da eine. Tot. Tot. Open Tod und Verderben. Und du bist auch tot. Nice! Autsch. Ja, irgendwie gegen die muss ich mir noch eine Strategie ausdenken. Töten ist eine gute Strategie zum Beispiel. So, sind das jetzt alle gewesen? Gut. Wie komme ich dort rauf? Ah, vielleicht das killen. Maybe. Okay, Y und BAM! Nice. Und Ufe und Schlüssel. Die Schlösser sehen ja alle gleich aus, oder? Angenommen, die sind wirklich zum Jobcenter gegangen und haben gesagt, ja, ich bin so ein richtiger Masochist, ich hätte gerne einen Job, wo ich gestochen werde und blüte und am Schluss mein eine Auge noch verliere. Das sind sicher, die sehen ja alle gleich aus, das sind sicher Brüder. So wie, das sind so die Schwester Joyce von Darksiders. Die sind alle die gleiche Berufung und alles Masochisten. Vielleicht hätte ich mein Leben, aha, nicht. Das vielleicht nicht, aber das. Bonk. Ich frage mich immer, wie fest muss ich aufladen? Gut. Gucken wir mal an. Das geht. Ich frage mich so, wie schnauft der? Also ich meine, ja, wie schnauft der? Ich meine, es ist unter Wasser. Er sieht mir jetzt nicht aus wie so ein Apnoe-Taucher. Komm ich da irgendwo rauf? Ich bin nicht so. Wo muss ich denn durch? Habe ich irgendwie den Ausgang verpasst? Geht's irgendwo ab? Geht, ah, da. Ich habe nicht gesagt. Und noch nicht Kommentare schreiben, wie dumm ich bin, dass ich den Ausgang nicht gefunden habe. So. Sind wir da nicht schon mal gewesen? Oder sieht das einfach genau gleich aus? Ich habe das Gefühl, wir sind da schon mal gewesen. Können wir ja täuschen. Ja, wir noch irgendwas? Nein. Da haben wir das. Das tue ich vielleicht noch mir zu Gemüte führen. Das kann ich dafür jetzt schon nehmen, oder? Naja, muss ich eigentlich auch nicht. Vielleicht, wenn wir irgendwie den Zorn aufbrauchen, können wir das vielleicht noch. Tun wir mal das Ding da aktivieren. Mal schauen, was da passiert. Sweet, sweet, sweet. Kann man mir da... Ja, so kommen wir sicher nicht über. Oh Mann. Okay. Gehen wir nochmal rauf. Oder? Wo kommen wir da hin? Das sieht schon danach aus. Bonk. Ah, okay. Schnelles Verschieben! Drücken und halten Sie Y, werden Sie ein Objekt verschieben, um es mit einem Tremorhieb schneller zu bewegen. Ich gebonkt. Moment, was drücken und halten? Aha, Moment. Da muss ich mir richtig anstrengen. Und das hat mir jetzt gebraucht, dass ich da raufkomme? Oder was genau? Okay. Ich kann irgendwie mal das aktivieren. Ah, sieht schon mal gut aus. Irgendwie ist es noch nicht so ganz das Wahre. Ich würde gerne noch ein bisschen weiter rauf. Ich glaube nicht, dass ich da so rüberkomme. Was passiert, wenn ich dich nochmal aktiviere? Ah, wir gehen wieder runter. Super! Ja, dann aktiviere ich nochmal, komm schon. Und ja, da ich ja den Timer ein bisschen später gestartet habe, würde ich sagen, es ist langsam Zeit, dass wir die Folge zum Ende bringen. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Falls ja, schreibt einen Kommentar. Und falls nicht, schreibt, was ich kann besser machen. Und ich hoffe, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Darksiders. Wenn ich herausfinde, was es mit diesen Viechern auf sich hat. Aber wahrscheinlich komme ich da hin. Ja, in dem Fall. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.